Ich komme gerade aus den Kabinen. Dort habe ich ein letztes Mal die Mannschaft inspiziert und sie ist topfit auf den Punkt. Auch nicht zuletzt dank unseres neuen Wundermittels Pervertin. Und ja, der Wille zum Sieg ist vorhanden. Ich lebe meinen Jungtraum. Auf dem Platz muss ich schreien und mich ausleben. Ich bin der Typ, der auf allen Niveaus den Unterschied macht. Aufwärmendes hasse ich. Liebe Busser, das was ich von euch jetzt hier auf diesem Platz in den nächsten 90 Minuten sehen will, ist nicht mehr oder weniger als euer Leben. Ja, nur wo Leben ist, ist Wille. Doch der wahre Star, das bin ich. Ja, der wahre Star, das bin ich. Ohne mich, heute beilen einfach nicht. Ja, der wahre Star, das bin ich. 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 Ja, der wahre Star, das bin ich.